Am 8. Oktober war geplant, dass wir mit unserem Klaviertrio und noch einigen anderen nach Krakau zu einer Konzertreise fahren. Und mein Vater und meine Schwester haben am 7. abends haben sie den Mut sich gefasst und haben gesagt, wir gehen jetzt mal gucken in die Stadt, was da los ist. Sie kamen vollkommen entsetzt zurück. Sie haben also konnten in diesen Innenstadtring reinschauen. Das war also die Nikolaikirche, wo auch die Friedensgebete ja schon immer gewesen sind. Die steht also direkt in diesem Ring. Und dort waren viele Menschen, umkesselt von Polizei. Und dann hat man auch gesehen, wie sie auf diese Menge eingeschlagen haben. Also wahllos drauf losgeprügelt. Und in dem Moment, also da, wo mein Vater und meine Schwester standen, kam dann ein Wasserwerfer aufgefahren. Er sagt, das waren Riesenkolosse. Und da haben sie wirklich zugesehen, dass sie die Beine in die Hand nehmen und sind nach Hause gerannt. Und an dem Abend, als sie dann wieder zu Hause waren, gab mein Vater mir ein kleines Kärtchen. Da war hinten drauf ganz dünn beschrieben, also die Adressen und Telefonnummern von Bekannten und Freunden und Verwandten im Westdeutschland, gab mir das wortlos und wir wussten beide, dass wenn am 9. Oktober das in Leipzig schief geht, also wenn dort wirklich geschossen wird, wie in Peking, das war ja vorher das Beispiel, dann würde ich mit meiner Geige nach Warschau in die Botschaft gehen und ja, mit 16 meine Familie und meine Heimat verlassen. Ja. Und also jeder Bürger wusste, dass es an dem Tag eine Entscheidung gibt. Panzereinheiten, die fuhren also schon in die Stadt rein, ein Konvoi am anderen. Und meine Mutter hatte erfahren, dass auch die Krankenhäuser leergeräumt waren, dass also Blutkonserven bereitgestellt wurden. Also dass die darauf vorbereitet waren, dass sie da ein großes Blutvergießen veranstalten. Diese Friedensgebete in der Nikolaikirche fingen immer 17 Uhr an. Und die SED hat das also so vorbereitet, dass die eigenen Parteimitglieder ab 14 Uhr die Nikolaikirche besetzt haben, damit die einfach voll ist und keiner mehr reinpasst. Die anderen Kirchen in der Stadt, es gibt ja noch mehrere, die Thomaskirche, die reformierte Kirche, die alle in dem Umkreis da sind, haben sich dann aber entschlossen, ihre Kirchen zu öffnen. Und es wurden also in mehreren Kirchen alle aufgenommen, die da zu diesem Gebet kommen wollten. Meine Eltern hatten wahnsinnige Angst um meine Schwester, weil die in der Schule, also in der Hochschule war. Und meine Mutter hat halt meinen Vater angefleht, dass er sie da rausholt, so dass er also in die Stadt reingelaufen ist und also das wirklich alles hautnah erlebt hat. Also er sagt, das waren solche Menschenmassen. Also offiziell wird jetzt gesagt, es waren 70.000, die da wirklich hingegangen sind, nur eigentlich mit ihrem Leben, was sie hatten. Also weder in Plakat noch irgendwas anderes. Die sind einfach nur hingegangen und wussten nicht, ob sie am Abend wieder nach Hause kommen. Es war dann ja so, dass der Polizeipräsident von Leipzig hat versucht, Egon Krenz zu erreichen, um diesen Schießbefehl sich von oben absichern zu lassen, hat den aber nicht erreicht. Parallel dazu hat Kurt Masur und also 6 andere Leipziger haben einen Aufruf gestartet, den Aufruf der Leipziger 6, der über diese Lautsprecher in der gesamten Stadt und auch über den Rundfunk übertragen wurde. Und das war ein Aufruf halt, dass wirklich alle Besonnenheit bewahren und dass alle keine Gewalt anwenden von keinen Seiten. Und ja, das ist für mich das eigentliche Wunder des Mauerfalls. Also mein Vater sagte, als er dann auf meine Schwester da wartete, die Sprechchöre waren, wir sind das Volk und keine Gewalt. Und ja, das ist eigentlich ein unglaubliches Wunder, dass das ich glaube, dieser Polizeipräsident sagte dann auch, wir haben mit allem gerechnet, aber nicht mit Gesängen und Gebeten. Ja, ich war auch ganz froh, dass ich nicht in die Botschaft musste, sozusagen. Und ich bin dann auch gerne wieder zurückgekommen. Und ich bin mit meiner Schwester dann auch jeden Montag, auch bis zum Mauerfall, zu diesen Demonstrationen gegangen. Plötzlich geht diese Mauer auf, wo viele ihr Leben gelassen haben. Und das war ein Gefühl wie, ich weiß nicht, wie 1000 Weihnachten und Geburtstage zusammen.